So viel Geld habe ich mit Social Media letzten Monat verdient. Vorweg, die Videos mache ich monatlich und sie sollten gar nicht irgendwie ein Flex oder irgendwie irgendetwas anderes sein. Für mich ist das ein absolutes Privileg, dass ich das meinen Job darf nennen, und das nur dank euch. Ich schätze das mega hart und ich weiß, ohne euch wäre ich sowieso nichts. In diesen Videos möchte ich einfach auch wieder Danke sagen für den ganzen Support im letzten Monat. Ich bin so dankbar dafür, dass ihr die Videos liket, ein Follow sogar da lasst oder sogar in den Stream kommt und sogar dort etwas raushaut. Ich weiss auch, dass Social Media machen nicht der schwerste Job ist. Umso dankbarer bin ich, dass ich es machen darf. Ich weiss auch, dass es Jobs gibt, die extrem viel abverlangen und extrem viel Zeit in Kauf nehmen, dass das einfach nicht zu vergleichen ist mit Social Media. Also nochmal grosses, grosses Dankeschön von meiner Seite heraus. Ich schätze jeden einzelnen von euch, ich lese mir so gerne eure Kommentare durch. Deswegen nochmal grosses, grosses Dankeschön. Und jetzt genug Danke gesagt. Vergesst bitte nicht, die Zahl ist brutto, nicht netto. Das heisst, von dem wird noch abgezogen AHV, Krankenkasse, Steuern und ganz viele andere Sachen. Also brutto habe ich diesen Monat 6252 Franken und 45 Rappen verdient. Die fragen mich auch, kannst du mal so ein bisschen zusammensetzen und ein bisschen genauer darüber reden, wie du eigentlich das Geld verdienst? Könnte ich gerne mal machen. Nur wäre ich ab dem Punkt nicht mehr ehrlich gegen euch über. Denn, und was auch verständlich ist, viele Geschäfte, die mit mir zusammenarbeiten, möchten nicht öffentlich sagen, was ich bekomme. Sie sagen, hey Max, es ist voll okay, wenn du es zusammenrechnest und in ein Video packst. Aber bitte sag nicht, dass der und der Teil davon von uns ist. Ich muss auch ganz ehrlich sein, ich finde es extrem cool, dass ich das in die Rechnung rein tun darf. Ich muss es aber genauso respektieren, wenn sie sagen, hey Max, alles andere bitte nicht. Also nochmal ein grosses Dankeschön, dass ich das nochmal machen darf für einen Monat. Danke euch wirklich von Herzen für alles. Merci vielmals.